Mein ganzes Leben lang habe ich auf den großen Abenteurer gewartet, der mir einen Platz an seiner Seite anbietet. Ich bitte um die Möglichkeit, meinem Kahn Tribut von meinen Reisen zu zahlen, entlang der Seidenstraße. Das wünscht ihr im Gegenzug. Wenn es eurer Majestät beliebt, behaltet meinen Sohn. Vater, was tut ihr denn? Vater! Es ist nicht für immer. Die Grenzen meines Reiches reichen bis weit über den Horizont hinaus. Bringe mir einen Bericht, wie die Dinge wirklich stehen. Schreite vorsichtig, Marco Polo. Deine Worte können dir den Tod bringen. Ich werde dich lehren zu überleben, welchen Ort auch immer du als deine Heimat wählst. Dies ist nicht meine Heimat. China, Mongolei. Ich werde Kaiser der Welt. Wir werden die letzte Festung der Song-Dynastie niemals aufgeben. Du bist keiner von mir. Ihr versteht überhaupt nichts. Gehst du zu weit, gibt es kein Zurück. Bin ich ein Gefangener? Antwortet mir! Jeder Winkel des Landes unter diesem blauen Himmel ist dazu bestimmt, uns zu gehören. Ein Mann, der mir seine Loyalität bewiesen hat, kann haben, was immer er will. Ich bin mir noch ein Himself für dich. Es war meine Heimat.